Wild verbunden ist ein Podcast für Mütter, die sich wünschen, dass ihre Kinder draußen aufwachsen, in echter Verbindung zur Natur und die spüren, dass Natur wichtig ist, aber oft unsicher sind, wie sie das im Alltag umsetzen können. Wenn du also wie ich den Wunsch hast, dein Kind in und mit der Natur aufwachsen zu sehen und dich fragst, ob das wirklich im Alltag möglich ist, dann kann ich dir sagen, ja, das ist es. Ich bin Sarah, Naturmentorin und Umweltbildnerin und ich freue mich, dass du hier bist. Hallo und willkommen zurück bei Wild verbunden. Schön, dass du wieder reinschaust. Heute zum Thema Nature Journaling. Ich dachte, dass es jetzt zur Frühlingszeit einfach ein wunderbares Thema ist, um nochmal uns anzuschauen, wie wir Nature Journaling in unseren Alltag integrieren können. Denn es ist nicht ganz so viel los wie im Sommer, aber auch nicht so kalt wie im Winter und der Frühling passt einfach wunderbar, um mit Nature Journaling weiterzumachen, anzufangen und sich damit auseinanderzusetzen und vielleicht auch in den Familienalltag zu integrieren. Aber was ist dieses Nature Journaling eigentlich? Wir haben schon einige Male darüber gesprochen hier im Podcast, aber heute einfach noch einmal überschaubar kurz, um was es eigentlich geht. Nature Journaling ist nämlich der Prozess, wenn wir dann in einer natürlichen Umgebung sind oder uns auch mit der Natur beschäftigen und dabei diese Erfahrungen, die wir dort machen und diese Beobachtungen, die wir dort machen, hernehmen, auch einschließlich der Gedanken und unserer Gefühle, die wir in diesem Moment haben und auf Papier bringen. Also quasi raus aus unseren Köpfen direkt auf Papier mit unserem Lieblingsstift. Deshalb hat nämlich jeder Nature Journaler meistens auch sein Skizzenbuch oder ein Notizbuch oder ein Heft oder zumindest mal ein Blatt Papier mit dabei und einen Stift. Und in diesem Skizzenbuch wird diese Erfahrung, die wir machen, mit Hilfe unterschiedlicher Hilfsmittel notiert. Wir können es uns so vorstellen wie eine Zusammenfassung, aufgeteilt in 3 Kategorien. Die erste davon ist die Kategorie, dass wir unsere Beobachtungen aufschreiben. Dazu stellen wir uns einfach immer die Aufgabe, dass wir notieren, was uns eigentlich auffällt an unserem Naturphänomen vor uns, das wir uns genauer anschauen wollen. Und dazu schreiben wir, mir fällt auf, dass es zum Beispiel, gehen wir dann auf die Farben ein oder auf die Form. Oder mir fällt auf, dass ich wieder irgendwas notiere, was mir eben auffällt an diesem Naturphänomen, an dem Vogel, an der Pflanze, an dem Stein, am Wasser, an der Landschaft. Also da ist wirklich keine Grenze gesetzt, einfach immer aufschreiben. Mir fällt auf, ich habe dies und das beobachtet. Das sind im Grunde meine Fakten, meine Beobachtungen, das, was für mich in diesem Moment real ist. Und diese Beobachtungen, die bilden dann ein aufeinander aufgebautes Bild. Was dann passiert, ist Teil 2 und super spannend. Ich werde nämlich plötzlich ganz neugierig über das, was ich da eigentlich sehe. Während ich also etwas betrachte, dieses Naturphänomen, frage ich mich Dinge wie zum Beispiel, warum ist diese Blüte eigentlich weiß? Oder warum sind die anderen rosa und die weiß? Die andere ist wieder gelb oder blau und dann kann ich es natürlich auch auf Tiere weiter übertragen, indem ich mich frage, warum dieser Vogel beispielsweise dieses eine Muster hat oder diese Schnabelform und warum dieses Blatt hier so pelzig ist beispielsweise. Und eben all diese Fragen, die schreibe ich nieder. Je mehr ich dann davon aufschreibe und mir die Fragen dann auch ansehe, umso neugieriger werde ich dann auch wieder. Und diese Neugier, die führt dann eben dazu, dass meine Erfahrung noch tiefer wird. Mit egal welchem Naturphänomen ich mich gerade beschäftige. Wir beginnen also mit erstens, dass wir beobachten, dass wir zweitens dann neugieriger werden und uns Fragen stellen. Und der letzte kleine Aspekt ist dann auch besonders wichtig oder auch sehr spannend, nämlich, dass wir uns diese Beobachtung und diese Neugier hernehmen und mit einer Erinnerung verknüpfen. Auf die eine oder andere Weise an das, was ich gerade sehe, was kann ich aus meiner Vergangenheit hernehmen, wie eine Erfahrung oder eine ganz explizite Erinnerung, die mir hilft, eine andere Betrachtungsweise in die Erwägung zu ziehen und die Verknüpfung zu erstellen, das dann nochmal tiefer in meinem Gehirn zu verankern. Und diese 3 genannten Kategorien, die können auch
genannt werden. Das macht es einfach einfacher, indem wir uns aufschreiben, vielleicht sogar eine kleine Notiz in unser Notizbuch mit einfügen, dass wir uns das immer wieder stellen, diese Fragen oder eben diese Kategorien abarbeiten in unserem Notizbuch, indem wir mir fällt auf das niederschreiben und dann ... oder ich frage mich ... und es erinnert mich an ... Also das erleichtert unfassbar viel, wenn wir diese Struktur in unserem Notizbuch haben. Natürlich können wir das komplett machen, wie wir möchten. Das Notizbuch ist absolut frei und keiner wird dort, ohne dich zu fragen, sollte niemand dort reinschauen und du kannst dich komplett austoben, kreativ, wie du willst. Aber hilfreich sind diese 3 Kategorien, wie ich finde, um ein Naturphänomen wirklich komplett auf ganz vielen verschiedenen Betrachtungsweisen eben für mich zu erschließen. Denn diese 3 Betrachtungsweisen, wie ich finde, die verstärken auch meine grundsätzliche Neugier dann wieder für die Natur und meine kreativen Fähigkeiten, über diese Erfahrungen nachzudenken. Um dies zu tun, also das Wie dahinter, brauchen wir aber Werkzeuge. Und diese 3 Werkzeuge, die sind dafür da, die Erfahrungen in unser Notizbuch zu übersetzen. Das erste Werkzeug sind, und das ist das erste, was uns in den Sinn kommt, wahrscheinlich, wenn wir an Nature Journaling denken, Bilder. Wir können Skizzen machen und Zeichnungen anfertigen von dem, was wir sehen. Die Bilder und die Zeichnungen, die ich in mein Notizbuch mache, die bringen mich dazu, weitaus aufmerksamer auch wieder hinzusehen, als wenn ich zum Beispiel nur beim Vorbeigehen im Wald oder in meinem Garten nur ein schönes Foto mache von diesem Naturphänomen vor mir und weitergehe und meine Aufmerksamkeit dann ja auch schon wieder dem Nächsten widme. Das Zeichnen, das verlangsamt mich aber genug, um auf die Details zu achten, die ich auf einem Foto zum Beispiel vielleicht gar nicht sehen würde und die mir sonst eben entgehen würden. Die Grundlage ist nämlich nicht, dass ich ein besonders schönes Bild am Ende habe, sondern dass dieses Skizzenbuch, dieses Nature Journal vor mir, dass das für mich als mein Werkzeug dient, um genau in diese Langsamkeit zu kommen, um mir genau diese Details anzuschauen und es eben durch meinen Kopf auf Papier zu bringen, um darüber nachzudenken und um Verknüpfungen Verknüpfungen irgendwie herzustellen und für mich diese Welt da draußen zu erschließen. Ich bin keine Künstlerin, ich würde mich nicht so bezeichnen, ich muss auch keine Künstlerin sein. Wenn ein schönes Bild dabei rauskommt, toll, dann freue ich mich, aber das schöne Bild, das ist nicht mein Ziel, wenn ich eben mein Nature Journal als Werkzeug nutze, sondern die Beobachtung, während ich eben dieses Bild zeichne oder anfertige. Und deshalb finde ich das weitere Werkzeug auch so spannend, dass es mir ermöglicht, nochmal einen anderen Aspekt mit reinzubringen und mir auch erleichtert, wo ich mit Bildern vielleicht nicht weiterkomme. Und das sind Worte. Manches ist einfacher mit Bildern zu zeigen, anderes ist aber einfacher mit Worten zu zeigen. Ich würde da einfach das nehmen, was in dem Moment für mich passt. Manchmal, und das habe ich gerade über den Winter gemerkt, schreibe ich tatsächlich wesentlich lieber, als dass ich zeichne. Und wenn ich aber im Frühjahr und Sommer wieder draußen bin, juckt es mir wieder in den Fingern, dass ich doch wieder mehr male und größere Bilder und mich etwas, natürlich liegt das auch am Wetter, dass es einfach auch etwas mehr Spaß macht, draußen zu sein, auch wenn man sich jetzt gerade nicht so viel bewegt und damit man nicht da einfriert. Aber das kann man wirklich so machen, wie es gerade in dem Moment für dich passt, ob du jetzt mehr Worte nimmst oder mehr Bilder oder eine Mischung oder ausgeglichen. Es ist aber auf jeden Fall ein absolut interessanter Fakt, dass der Teil in unserem Gehirn, der Bilder verarbeitet, andere Areale aktiviert als der Bereich, der Worte verarbeitet. Wenn wir also beide Areale aktivieren, nehmen wir die Umwelt um uns herum auf eine ganz besonders intensive Weise wahr. Und das letzte Werkzeug neben Bildern und Worten sind Zahlen, das ich viel zu selten in meinem Nature Journal nutze, aber es ist auf jeden Fall auch ein Werkzeug, das seine Berechtigung hat und wirklich super spannend ist. Durch Zählen, Wiegen, Messen, zeitliche Erfassung nutzen wir nämlich eine weitere Methode, unseren Blickwinkel zu erweitern. Dann heißt es nicht mehr, da waren eine Menge Vögel, total viele, sondern ich zähle. Oder, also entweder zähle ich sie genau
Also das kennen wir ja auch aus der Stunde der Gartenvögel, wenn du da mal mitgemacht hast, dass wir einfach die Vögel über 1 Stunde lang zählen, wer da alles in unseren Garten kommt beispielsweise und das rückmelden. Oder wir schätzen, wie viele wir da vor uns haben. Und plötzlich bekommen wir ein viel besseres Gefühl dafür, was da eigentlich vor uns passiert. Wir haben nun also die 3 verschiedenen Perspektiven, 3 verschiedene Sprachen, mit denen wir ein Phänomen betrachten und eben auf Papier sammeln. Das alles lässt sich für uns folgendermaßen also zusammenfassen. Wir haben die Kategorien beobachten, indem wir sagen, mir fällt auf das, Neugier wecken, indem wir sagen, ich frage mich, Folgendes, und Verknüpfungen herstellen durch, es erinnert mich an. Und diese Betrachtung, die notieren wir durch Worte, Bilder und Zahlen. Mit diesen Techniken in unserem Repertoire gehen wir dann raus und journalen. Wir schauen uns Naturphänomene an, nutzen diese Werkzeuge, diese Methoden und dokumentieren die in unserem Nature Journal. Das verändert unsere Weise, auf die Welt zu schauen, unsere Denkweise, wie wir nachhaltig eben eine Sicht entwickeln. Wir bauen eine Rückverbindung zur Natur auf, sind motiviert, auch die Natur zu schützen und zu erhalten, dadurch, dass sie uns so viel bedeutet. Was wir dazu brauchen, ist kein super teurer Kurs und 3 Tage Survival im Wald, sondern wir brauchen einfach nur ein Skizzenbuch, unseren Lieblingsstift, und schon kann unsere Naturverbindung, diese Reise starten. Die Erfahrungen, die wir durch das Nature Journaling machen, sind also wirklich bereichernd. Auch unsere Erinnerung, unser Erinnerungsvermögen verbessert sich. Es ist dann nicht mehr so, dass wir etwas Cooles sehen, weiterlaufen und schon wieder vergessen haben, was wir da eigentlich gesehen haben, oder diese schöne Erfahrung, diesen schönen Moment vergessen. Und wenn das wirklich ein regulärer Umgang für uns mit Natur wird, dann kann das unser Leben und das unserer Kinder, wenn wir sie hierbei begleiten und wenn wir sie ein Teil dessen sein lassen, von unserer eigenen Neugier, dann kann das unser Leben wirklich bereichern und wird so viel mehr als nur ein Hobby. Falls dir diese Folge gefallen hat, dann freue ich mich, wenn du sie teilst mit jemandem, dem sie vielleicht auch gefallen könnte, mit einer anderen Mama oder Papa. Wenn du mir eine Bewertung dalässt und falls du mehr zum Nature Journaling wissen möchtest, dann geh sehr gerne auf meine Website www.wildverbunden.de zusammengeschrieben, oder du folgst mir auf Substack, wo ich auch immer wieder zeige, wie meine Nature Journal Seiten aussehen. Und genau, hör sehr gerne weiter in den Podcast rein, abonniere ihn gerne und bis zum nächsten Mal bei Wild Verbunden. Wenn dir diese Folge gefallen hat und du tiefer einsteigen möchtest, findest du weitere Impulse und Begleitung auf www.wildverbunden zusammengeschrieben.de. Und wenn du keine Folge verpassen möchtest, abonniere den Podcast. Danke, dass du dir die Zeit genommen hast und bis zur nächsten Folge.